Fuse in den Hallen, fuse in den Hallen und komm her. Jeder guckt in seine Ecke, zu der er hinsteht, dass alle Richtungen gedeckt sind. Los geht's. Ain't no party, ain't no bitches. Hallo Freunde. Holy moly Leute, so und nicht anders. Wie geil das einfach war Leute, sehr geil. Sie sahen nicht dieser Ecke kommen.